KOKOMELON Tyrannosaurus Tyrannodon Parasaurus Ultrasaurus Stegosaurus Riziratops Der Tyrannosaurus ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Seine Arme sind klein Die Zähne scharf Beim Ampfen laut ist er Der Tyrannodon Ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Der Schnabelspitz Die Flügel groß Beim Fliegen laut ist er Der Parasaurus Ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Mit dem bunten Kamm Und Entenschnabel Frisst er Und läuft umher Da Ja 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 Langer Zeit Die schlüpfen aus dem Ei Ja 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 Sein Langeresen groß Welche Dinos Kenn ihr so Okay Wer ist der Nächste? Der Ultrasaurus Ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Mit dem langen Hals Mit dem langen Hals Und großem Fuß Und großem Fuß Der Stampfen lief er sehr Der Stegosaurus Ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Mit Plattenrücken Den Rücken und Stachelschwanz Haut er ganz wild umher Der Triceratops Ist ganz klar Mein Lieblingssaurier Er trägt Fragen Der Hörner und der Hörner drei Ganz wild herumläuft Ja Schön aufgepasst! Wir lernen jetzt die Noten, die wir singen werden Folgende Noten Werden erklingen Wenn wir gleich Gemeinsam ein Liedchen singen Bringen wir sie zusammen Entsteht ein Lied Springen wir hoch und singen mit Do Re Mi Fa Fa Sol Sol La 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 Ti Ti Do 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 Re Mi Fa Do Re Mi Fa Sol La Ti Do Sol La Ti Do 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 Me Fa Sol La Do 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 Mi, fa, sol, la, ti, do. Folgende Noten werden erklingen, wenn wir gleich gemeinsam ein Liedchen singen. Brehen wir sie zusammen, entsteht ein Lied. Springen wir hoch und singen mit. Jetzt singen wir zusammen die Noten von Mary hat ein kleines Lamm. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Re, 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 mi, sol, sol. Mi, re, do, re, mi, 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 mi. Mi, re, re, mi, re, do. Und jetzt das Ganze etwas schneller. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Re, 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 mi, sol, sol. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Mi, re, re, mi, mi, re, do. Ja! Sehr gut gemacht! Folgende Noten werden erklingen, wenn wir gleich gemeinsam ein Liedchen singen. Brehen wir sie zusammen, entsteht ein Lied. Springen wir hoch und singen mit. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Er wiegt und misst, wie groß du bist. Und prüft, ob alles in Ordnung ist. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Er hört sich Lunge und Herzschlag an. Und prüft, dass sein Körper so alles kann. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Er prüft die Augen und Ohren im Mund. Hört zu und sehen und hören dazu. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Schaut in den Mund und Rachen auf. Das sind die Ergebnisse, die er braucht. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Er prüft, was du fühlst und schaut Trauchen an. Damit er dein Wachstum beurteilen kann. Untersuch dich ein Doktor, das kann dir nichts geschehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Ob du kerngesund bist, das möchte er sehen. Bauen wir Spielzeugautos auf, schnelle bunte Autos auf. Bauen wir Spielzeugautos auf, welche Farbe soll es sein? Rot! Rot mal ich die Feuerwehr an. Rot mal ich die Feuerwehr an. Rot mal ich die Feuerwehr an. Wow, die sieht toll aus! Bauen wir Spielzeugautos auf, schnelle bunte Autos auf. Bauen wir Spielzeugautos auf, welche Farbe soll es sein? Orange! Orange mal ich den Muldenkipper an. Wow, der sieht toll aus! Bauen wir Spielzeugautos auf, schnelle bunte Autos auf. Bauen wir Spielzeugautos auf, welche Farbe soll es sein? Geld! Geld mal ich den Schulbus an. Geld mal ich den Schulbus an. Geld mal ich den Schulbus an. Wow, der sieht toll aus! Bauen wir Spielzeugautos auf, schnelle bunte Autos auf. Bauen wir Spielzeugautos auf, welche Farbe soll es sein? Grün! Grün mal ich das Müllauto an. Grün mal ich das Müllauto an. Grün mal ich das Müllauto an. Grün mal ich den Schulbus an. Oh, der sieht toll aus. Ja! Bauen wir Spielzeugautos auf, schnelle bunte Autos auf. Bauen wir Spielzeugautos auf, welche Farbe soll es sein? Dana! Blau mal ich das Postauto an, blau mal ich das Postauto an, blau mal ich das Postauto an. Wow, das sieht toll aus! Blau mal ich das Postauto an, blau mal ich das Postauto an, blau mal ich das Postauto an. Blau mal ich den Eiswagen an, blau mal ich den Eiswagen an. Wow, der sieht toll aus! Yeah! Rot, Orange, Gelb, Grün, Blau, Lila. Rot, Orange, Gelb, Grün, Blau. Und es geht los! Die Hitze ist groß! Es wird Spaß gemacht, die Sonne lacht. Nur Sand und Meer, das macht was her! Wir bauen, bauen, bauen ne Sandburg, bauen, bauen, bauen ne Sandburg. Wir bauen, bauen, bauen ne Sandburg und spielen hier am Strand. Kommt, das geht los. Die Hitze ist groß. Es wird Spaß gemacht, die Sonne lacht. Nur Sand und Meer, das macht was her. Wir klanschen, klanschen in den Wellen. Klanschen, klanschen in den Wellen. Wir klanschen, klanschen in den Wellen und spielen hier am Strand. Kommt, das geht los. Die Hitze ist groß. Es wird Spaß gemacht, die Sonne lacht. Nur Sand und Meer, das macht was her. Es springt, springt, unser Strandball. Springt, springt, unser Strandball. Es springt, springt, unser Strandball. Wir spielen hier am Strand. Und es geht los. Die Hitze ist groß. Es wird Spaß gemacht, die Sonne lacht. Nur Sand und Meer, das macht was her. Wir lassen den Drachen steigen, lassen den Drachen steigen. Wir lassen den Drachen steigen und spielen hier am Strand. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Meine Haie! Ah, ein Mahlheft! Genau! Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Meine Luftballons! Einen Bleistift! Ja! Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Meine Jacke? Ja! Meine Schuhe? Ja! Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Was brauch ich alles für den ersten Kita-Tag? Meine Teddy! Ja! Meine Decker! Ja! Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Morgen ist schon der erste Kita-Tag. Aufgeregt bin ich vor dem ersten Kita-Tag. Ich bin fertig. Bist du fertig? Ich bin fertig für den ersten Kita-Tag. Schau mal, so wird das Bett gemacht, Bett gemacht, Bett gemacht. Schau mal, so wird das Bett gemacht und das ganz früh am Morgen. Ja! Schau mal, wir waschen das Gesicht, das Gesicht, das Gesicht. Schau mal, wir waschen das Gesicht und das ganz früh am Morgen. Schau mal, die Zähne putzen wir. Putzen wir, putzen wir. Schau mal, die Zähne putzen wir und das ganz früh am Morgen. Schau es dir an, das Anziehen ist dran Anziehen ist dran, Anziehen ist dran Schau es dir an, das Anziehen ist dran Und das ganz früh am Morgen Schau mal, wir kämmen unser Haar Unser Haar, unser Haar Schau mal, wir kämmen unser Haar Und das ganz früh am Morgen Schau mal, wir ziehen die Schuhe uns an Schuhe uns an, Schuhe uns an Schau mal, wir ziehen die Schuhe uns an Und das ganz früh am Morgen Welche Form ist das? Welche Form ist das? Wie nennt man diese Form? Sie hat drei Seiten und drei Ecken Wie nennt man diese Form? Das ist ein Dreieck Ja, gut gemacht Finden wir Sachen, die so aussehen wie Dreiecke? Das ist ein Dreieck, das ist ein Dreieck Das ist ein Dreieck, klasse, gut gemacht Welche Form ist das? Welche Form ist das? Wie nennt man diese Form? Sie hat fünf Seiten und fünf Ecken Wie nennt man diese Form? Das nennt man ein Fünfeck Ganz genau Finden wir Sachen, die so aussehen wie Fünfecke? Hm Ah Schön Großartig Das passt nicht Diese Form hat nicht genügend Seiten Hm Das ist ein Fünfeck Das ist ein Fünfeck Ja, das hast du gut gemacht Welche Form ist das? Welche Form ist das? Wie nennt man diese Form? Sie hat sechs Seiten und sechs Ecken Wie nennt man diese Form? Ja, das ist ein Sechseck Ganz genau Finden wir Sachen, die so aussehen wie Sechsecke? Hm Ah Schön Großartig Das passt nicht Diese Form hat zu viele Seiten Versuch's nochmal Hm Ah Das ist ein Sechseck Großartig Großartig Welche Form ist das? Welche Form ist das? Wie nennt man diese Form? Sie ist rund nur und hat keine Ecken Wie nennt man diese Form? Das ist ein Kreis Ja, gut gemacht Finden wir Sachen, die aussehen wie ein Kreis? Hm Hm Ah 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 Ja, ja, ja. Olé, olé, olé! Jetzt geht es los, wir spielen, alle hier gemeinsam. Jetzt geht es los, wir spielen, alle hier gemeinsam. Olé, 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 olé! Nur mit dem Fuß, Fuß, Fuß und nicht mit der Hand. Nur mit dem Fuß, Fuß, Fuß und nicht mit der Hand. Olé, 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 olé! Trau dich und schieß, schieß, schieß mit dem Fuß den Ball. Trau dich und schieß, schieß, schieß mit dem Fuß den Ball. Olé, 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 olé! Pass auf und pass, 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 mit dem Fuß den Ball. Pass auf und pass, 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 mit dem Fuß den Ball. Olé, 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 olé! Na los, wir dribbeln, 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 dribbeln schnell mit dem Ball. Ja, los, wir dribbeln, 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 dribbeln schnell mit dem Ball. Ole, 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 ole! Pass auf und mach, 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 komm und mach ein Tor. Pass auf und mach, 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 komm und mach ein Tor. Pass auf und mach, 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 Kommt, es geht los, das wird ganz groß. Es liegt der Schnee, soweit ich seh, die Flocken fallen hier überall. Wir bauen, bauen, bauen den Schneemann, bauen, bauen, bauen den Schneemann. Wir bauen, bauen, bauen den Schneemann und spielen hier im Schnee. Kommt, es geht los, das wird ganz groß. Es liegt der Schnee, soweit ich seh, die Flocken fallen hier überall. Wir rutschen, rutschen den Hügel runter. Rutschen, rutschen den Hügel runter. Wir rutschen, rutschen den Hügel runter und spielen hier im Schnee. Kommt, es geht los, das wird ganz groß. Es liegt der Schnee, soweit ich seh, die Flocken fallen hier überall. Wir werfen, werfen einen Schneeball. Wir werfen, werfen einen Schneeball. Wir werfen, werfen einen Schneeball. Wir spielen hier im Schnee. Kommt, es geht los Das wird ganz groß Es fliegt der Schnee, soweit ich seh Die Flocken fallen hier überall Wir laufen, laufen mit dem Schlittschuh Laufen, laufen mit dem Schlittschuh Wir laufen, laufen mit dem Schlittschuh Und spielen hier im Schnee